Lieber Steve Bannon, Dear Steve Bannon, Ein Grossteil der Schweizer schämt sich für dich noch etwas mehr als für Roger Köppel, während dieser wiederum fast vergizelt vor Freude, dass ihn einen der gefährlichsten Populisten der Welt besucht. Welcome to Switzerland. Roger Köppel is happy to see you. Eigentlich hätte der Köppel am liebsten Trump gehabt, aber an diesen ist er nicht einmal am Wefts Davos näher als 100 Meter gekommen, trotz verzweifelter Versuche, dann gibt er sich halt mit dir zufrieden. Mr. Köppel is definitely as happy to see you as he would be to see Mr. Trump. Du bist nicht ganz so bekannt wie der Trump, dafür etwa gleich abgestoßend und weiter gescheider. Und dass du eben etwas in deinem Kopf hast, macht deine Gesinnung eigentlich noch viel schlimmer. You are way better than Donald Trump. Bei Breitbart im Weissen Haus und in all deinem Schaffen schwingt immer eine gesunde Preise Menschenhass und Verschwörungstheorie mit. Your work with Breitbart and in the White House has been noted. Viele Menschen halten dich für Rassist und Antisemit, aber das sind natürlich nur Fake News. Du nennst es Old Right. You are definitely not a racist. Deine Bewunderer finden sich sonst vor allem im KKK, bei den Endzeitbredigern, bei verrückten Breitbarträgern. Und das hat der Weg bis zu uns rüber gestunken, dass hier eigentlich alle wissen, dass weder du noch die Old Right all right sei. Ausser Roger. Der ist Fan. Your fans are also definitely not racists. Dank dem darfst du jetzt auch hier in der Schweiz dein Hirn gespinnt vom Heiligen Krieg, aka Clash of Civilizations, aka tarnte bis schamlose Islamophobie verbreiten. Und du willst bestimmt noch ein paar andere Freaks finden, die an das Märchen glauben. Thanks to Roger Köpel, you are now here in Switzerland with your ideas. Die Welt und Zivilisationen sind sich nämlich eher am vermischen und vereinen, aber du, Roger und ein paar verrückte Yes-Terroristen werdet es schon schaffen, im Zeitalter der Globalisierung und Information zünftig zu Weitracht zu streuen. The world is full of ideas. Für das verabscheuen wir dich. Gang hei. We hope you will enjoy our cheese.